It's lights out and away we go. Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wie ihr seht, sind wir in F1 2021 und ich bin nicht alleine in diesem Game. Und zwar ist der Gabu noch dabei. Saletti Spaghetti! Und zwar, die, die schon ein paar Mal bei mir im Stream waren, haben vielleicht schon mitbekommen, dass der Gabu und ich schon mal eine Coop-Karriere geplant haben als Let's Play. Vor allem jetzt in der Off-Season, wo die Formel 1 ja jetzt in der Winterpause ist, haben wir das mal geplant gehabt. Und ja, jetzt geht's los. Man muss aber ehrlich sagen, schon zum zweiten Mal, weil wir haben gestern schon versucht aufzunehmen und das hat nicht geklappt gehabt, beziehungsweise er ist einfach easy gewesen. Ich hoffe, dass es jetzt funktioniert. Wichtig ist einfach da noch zu sagen, der Gabu nimmt noch nicht auf. Wir werden es aber dann in Zukunft so machen, dass er nebenbei auch noch tut, sein Game aufnehmen. Er schickt es mir dann zu und dann tue ich das in das Video einbauen. Das Ganze wird dann einfach auf meinem Kanal aufgeladen, dann. Wenn er dann aber vielleicht einmal mit YouTube alles anfängt, dann machen wir dann nachher ja, sein Video auf seinem Kanal, mein Video auf meinem Kanal, wie auch immer, dann, das schauen wir an. Ganz Gut. genau. Und ja, Gabu, willst du dich mal ein bisschen vorstellen für die, die dich noch nicht kennen? Das wäre vielleicht nicht schlecht. Ja, kann man machen. Also, ja, für die, die mich noch nicht kennen, eben, ich bin ab und zu mal im Casa seinen Streams zu sehen. Ursprünglich kennen wir uns aber auch privat, also wir sind zusammen in die Berufsschule gegangen und so im Verlauf der Jahre hat sich das ein bisschen eine Liebe zum Gaming und zur Formel 1 entwickelt, also unabhängig voneinander, und wo wir das gemerkt haben, ja, es war eine relativ klare Sache gewesen, dass wir uns da mal ein bisschen zusammenschließen und ja, mal schauen, was die Zukunft so bringt, hätte ich gesagt. Genau, ja, er tut jetzt noch schnell hier alles einstellen. Wir haben jetzt eben eine komplett neue Karriere wieder gestartet. Komischerweise muss man die Fahrer und alles wieder frisch erstellen und kann nicht einfach das rausnehmen, was man schon eingestellt hat. Aber egal. Da ist er noch dran und nachher geht's los in Bahrain. Wir machen 16 Rennen, also wir machen nicht eine volle Saison. Wir haben ein paar Rennen rausgestrichen, ein paar Rennen reingenommen, die eigentlich nicht drin sind. Ja, einfach halt auf diesen Strecken, sag ich jetzt mal, wo wir uns auch wohlfühlen und auch Spass daran haben. KI-Schwierigkeit ist auf 95 oben, also relativ hoch einmal. Und habe ich auch irgendetwas vergessen? Ich glaube es nicht. Es gibt das Training, es gibt das Qualifying, 25% Rennen. Das Training wird wie immer nicht aufgenommen, beziehungsweise ist nicht im Video inne. Wie gesagt, jetzt nachher einfach noch das Qualifying und das Rennen. Und ja, ich glaube, somit habe ich eigentlich alles gesagt. Oder habe ich etwas vergessen? Nein, ich glaube es nicht. Und dann würde ich mal sagen, sehen wir uns einfach wieder im Qualifying. Let's go! So, also herzlich willkommen. Wir sind im Qualifying. Wir haben mal ein Training gemacht. Beziehungsweise Gabu hat es gemacht überwiegend, weil ich bin irgendwie so nach 10 Minuten oder so habe ich einen DNF bekommen, weil mich der Hamilton abgedrängt hat und ich bin dann nachher, oder erstmal in der rechts ins Verrat reingefahren und ich bin weggeflogen. Also der Gabu hat immerhin noch ein bisschen Ressourcenpunkte sammeln für die Weiterentwicklung. Und ja, wir schauen jetzt mal, wie es wird. Ich glaube, jetzt ist es vor allem spannend, weil wir ja KI auf 95 oben haben, wo wir dann etwa landen. Weil gestern sind wir ja schon recht noch OP gewesen mit den Alfa Romeos und jetzt sollten wir Ja, eigentlich schon das ein bisschen sind wir weiter irgendwie, hinten landen. Also so was wie ist es es gewesen? eigentlich Fünf? sollte ja Platz sein. 5 hast du, glaub ich, qualifiziert zuerst. Ja, Ja. ja. Nein, ich bin ja nachher auf P12 eigentlich gewesen. Wobei, Ja, wegen ob das schon wieder gestimmt hat, ist natürlich die zweite Frage dann wieder. Aber ja. Stimmt auch wieder. So, wir haben ja eher freie Reifenwahl, also spielt es keine Rolle. Nein, weil wir landen ja eh hinten, also können wir mit der Soft zum Ballern jetzt. Absolut, absolut. Und ja, gehen wir mal raus. Aber das Auto ist immer noch recht untersteuernd. Träge. Ja, richtig ein Ja, schwerer woanders Klotz du. zum Fahren. Es ist so, ja, es ist so. Und er tönt immer noch genau gleich scheiße. Ja. Ferrari-Motor tut wirklich nicht gern, das ist so. So, starten wir den Scheiß. Ganz clean gewesen. Oh, mein DRS ist nicht gerade aufgegangen, als ich gedrückt habe. Ein bisschen zu früh gedrückt. Wow, der hure Mittelsektor ist so scary mit dem Auto, gell? Und da voll am Pushen bist. Für uns kann jeden Moment drehen. Du musst auch verdammt oft liften, habe ich so das Gefühl. Ja, und Mikrokorrekturen machen auf dem Lenkrad. Ich kann sicher mal ein bisschen rausholen. Mittelsektor ist gar nicht gut bis jetzt. Ah Mann, ich mit dem letzten Sektor da oben durch verkacke ich es ein bisschen, ey. So. Und wir machen ein 1,28 irgendetwas, Platz 4. 1,28,8. Ja, wir waren schlecht gewesen. 6 Zehntel längst haben wir als Tsunoda. Dann, ich mache es jetzt wieder wie gestern. Ich bereite mich darauf vor, eine Runde zu machen noch, aber mache vielleicht nicht einmal unbedingt noch eine, weil Ich fahre gerade nochmal eine. ich schon bei 4 bin. Wobei, ich bin vor dem Vettel hinter dem Gasly. Ich glaube, das ist schon ziemlich realistisch. Aber ich könnte fix noch schneller fahren. Ich bin für eine schnelle Runde, gell? Gut. Ah, schlechte Exit gehabt. Er ist abgebrochen, nicht, oder? Nein. Ah, ist nicht wirklich ziehen. Ja, du bist zu langsam gewesen zum Ziehen. Ich habe es gemerkt, ja. Ich habe es versucht. Oh, Wow, der Harzer bei dir. Holy shit. Ei, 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 ei. Ja, nochmal ein bisschen können verbessern, aber. Nicht grossartig, ja. Nein, ein Zehntel nur. Ja, ich habe es Mittelsektor habe ich es ein bisschen vergeben dort. Bin ein bisschen zu schnell immer hergefahren. 2 Runden kommen wir mit dem Benzin noch aus. Du hast aber gut sein Über rechts, über rechts. Nein, wahrscheinlich nicht viel gebracht, aber Messi. Ja, vor allem kommst du voll in die Traffic. Oh nein! Gut, da geht's jetzt so grad. Ja, kann ich beim Stroll einhängen grad. Das ist gut, das ist gut. Schauen, dass man da den Gasly nicht auffrisst. Ja, komm, komm führen. Ah, bremst mich jetzt nicht aus, Gasly. Das muss jetzt wirklich nicht sein. Jetzt habe ich schon Ferrari im Nacken wegen dir, du Hure Spast. Nein, Charles. Nein! Nein! Lass sein! Ah, komm, du gehst schon führen, Alter, fick dich. Aber der fahr jetzt auch! Bleib nicht stehen, du! Ah! Hey, die hure KI, gell? Die verdammte hure KI. Fahr! Bitte! Jetzt hab ich noch Williams am Arsch. Ah, ich bin voll im Kuchen, Mann. Let's go! 6,5 Zehntel nochmal rausgeholt. Das ist gut, P12, Alter. das bringt dich P12. auf P12. Ja, dann ist aber schon ziemlich gut, wenn wir so ähnliche Zeiten fahren. Ah, wieder verbremst. Egal, du Ah, du bist verdammt weit hinten noch, ja. Ja, gibst mir den nächsten. Also. Wahrscheinlich nachher nur Turbulent Air hier. Ich kann wahrscheinlich nicht mal verbessern. Wie langsamer. Ich fahr grad aus so. Nein, what the fuck? Das hat genau gar nicht gebracht. Wow! Alter, nicht schon wieder der Hamilton! Nein, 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 nein. Am Heckflügel. Am Heckflügel. Ey, ja, Schlage vor, du kommst zur Reparatur Oh! rein. Alter, der Russell hat mich selber fast weggenommen. Alter, der Hamilton, der hat mich. Oh fuck. Gut, ich Was bin, ist mit dem los? gut, ich bin off-track gewesen und bin natürlich reingekommen. Ja. Aber. Ups, Rasen in der Boxengasse. Aber der. Alter, der hat mich jetzt. Ist der Hamilton gewesen? Ich weiß es gar nicht. Was? Ich glaube schon Ja, der es Hamilton ist leider gewesen. nicht im Bild, das könnte schon sein. What the fuck? Ja, wir sind immer noch ein bisschen schnell, dunkt es mir, weißt du, so für. Wenn du so vergleichst eigentlich. Ja. Eben, also ich fahr private Karriere fahre ich mit 97. Ja, das haben wir auf 95. Kann man gäbig noch ein bisschen gut tun. Ja, also, ja, wenn wir jetzt mal so schauen, also die Differenz von uns ist ja eigentlich nicht gravierend, muss man Ist sagen. gut, ja. Ist wirklich recht nah beieinander. Aber wir sind halt mit den Alphas und den Alpha Tauris am Fighten, das sollte nicht sein. Ja, wir sollten eigentlich wirklich bei Williams und Haas hinten sein, eigentlich dann. Ja. Gehen wir die Startaufstellung der Fahrer für das aufregende Rennen von heute durch. Valtteri Bottas hat gestern gute Arbeit geleistet. Der Finne startet von der Pole. Vor Max Verstappen, der von P2 starten wird. Im Rest der Startaufstellung haben wir Hamilton, Perez, Lando Norris und Leclerc, Sainz, Ricciardo, Gasly und Fernando Alonso, Schäfer, Tsunoda, The real deal. die einzig wahre, und Vettel, Stroll, Ocon, George Russell und Mick Schumacher Weißt du für den Namen denn? Schäfer oder was? und Nikita Ja, Shepard auf Englisch, das Aha. klingt am nächsten zu Schäuber. Schäfer. Schäfer? Schäfer hat er gesagt und der hat bewiesen, der einzig wahre. Es ist eben der einzige wahre. Ja. The real deal, sagt er bei mir. Ja, es regt mich auf. Ich habe beim Dings, beim 18. und beim 19. und beim 20. hat es Schubert drin gehabt. Das ist noch. Schubert ist okay. Schubert. Schubert. Wieso kann ich die Strategie nicht ändern? Bearbeiten? Hallo? Nein, das, Ah, das jetzt. ist jetzt. Das wäre es jetzt noch gewesen, ey. Wann gehst du in die Box? Ja. Ich mache Runde 7. Okay, ich mach Also auch. 7 auf dem Medium. So. Ich bleibe eine Runde länger draußen. Sehr schön. Voraussichtlich, Ja, müssen wir immer so erwähnen. Voraussichtlich, ja. Sehen wir dann noch. So, jetzt kann ich also, ja, erste Rennstart. Das letzte Mal war es ein bisschen Katastrophe gewesen. Wie richtet sich da? Geht aus. Oh, Alonso, Oh, schlechter Sainz. Start. Ja. Oh, da kommt ein Aston. Frühbremsen, Frühbremsen. Wow, mein Frontflügel! Oh, der Sainz! Der hat so früh abbremst. Oh, ich bin Oh. erstaunt, dass mein Frontflügel noch dran ist. Ich bin ganz ehrlich mit dir. Holy shit. Oh mein Gott, und die hat die richtig gehittet neu jetzt. Mich? Ja, ich hab mich fast weggedreht. Oh mein Gott, was das wieder für ein Start ist. Oh, jetzt muss ich aufpassen, nicht, dass ich da Sainz noch ist verdammt komplett langsam. Der wegfliege. hat wahrscheinlich irgendein Problem. Wir glauben, dass Ah. wir eine gute alternative Ja, ich gehe jetzt. Oh, turbulent hier. Oh mein Gott, jetzt hat fast Schumacher noch weggerammt. Neuen versuchen. Sainz, mach mir doch Platz, du Hund. Alles klar. Ah, jetzt muss ich auf Hearts. Achtung. Musst Achtung. wechseln. Ja. Oh, oh, wer rappelt das? Verstappen. Verstappen ist rausgedrängt worden. Ah ja, da ist er. Ich weiß nicht, ob er Schaden hat oder so. Hast du jetzt nicht können erkennen. Wahrscheinlich nicht, wahrscheinlich ist ein Safety Car das. Ja, vielleicht hat er Frontflügel Damage. Ah, das kann natürlich sein. Ah, Mann. Bitter. Ah, vielleicht kommt noch ein Safety Wow, Car die fahren wir Phase. schon Wär hure schön. davon. Also gerade die Strecke ziemlich heftig im Fall. Also die fahren wir wirklich davon. Also davon, weil sie OP sind oder weil sie Nein, ein einfach besseres Speed Auto halt. haben? Speed, besseres Auto. Und gleich hätte ich fast noch können ein Überholmanöver machen mit Ricciardo. Ja, ich habe mal schnell neue Frontflügel jetzt. Immerhin Gönn kein dir. Drive-Through-Penalty wie das letzte Mal. Aber wir sind wieder am Rumschreien, wenn ich die erste Kurve gehe. Fertig. Los Das jetzt. ist ein langes Rennen, ich wollte das da meinen Reifen ein bisschen schonen. 8,8 Sekunden, das ist auch schon mal besser als das letzte Mal. Definitiv. Gib jetzt Gas. Die Reifen Aber sollten Ricciardo schließlich ein hält mich bisschen warm hure werden. auf, ich muss da überholen. Der macht meine Rennstrategie nicht. Ah, ich habe Softs, wieso habe ich eigentlich Softs? Das ist nicht gut. Hat gut funktioniert, hä? Ja, definitiv. Ich habe wahrscheinlich nicht bestätigt. Strategie geändert, aber nicht bestätigt. Und Overtake auf Ricciardo. Und wir ziehen rein. And we outbreak the Outbreaker. Let's go. Ricciardo, Alter, was macht der so weit hinten? Ja, was heisst hinten? Das ist P8, das ist schon gut. Das ist mit den Ferraris am Kämpfen hier. Und ich bin so. Was machst du so weit vorne? Jawohl, das ist die Frage. Das DRS Hab irgendein wird in Issue? dieser Runde aktiviert. Sicher nicht! Das DRS Mal, nutzen, wenn mal schauen, was ist. Und was haben wir anfangs gesagt? Musst du Und- wirst sicher das Problem haben. Es ist so scripted, Mann. So Ja, schlimm. bis jetzt ist sehr viel, ist sehr ähnlich wie die gestrige Aufnahme sehr schon. Oh, irgendein. Oh, das ist einer langsam, ja. Oh, kann. Okay. Ist nur ein Software-Glitch. Vom ERS anscheinend. Okay. Also, der Latifi, Mazepin, also, die sind alle ein bisschen schneller. Ich kriege Zeit drauf über. Aber das ist mehr wegen. Ja, sie sind halt auf Softs unterwegs. Ja, sehe ich. Und ich auf Hards. Also, ich bin gerade hure am Strugglen mit den Hards, muss ich ehrlich sagen. Ja, kaum Grip. Ja, mit denen bin ich gestern auch nicht gern gefahren. Hä, wieso habe ich jetzt plötzlich so viel Zeit verloren? Oh, Leclerc und Gasly gehen in die Pit. Ganz viele sind Pitten schon. Wieso habe ich jetzt. Hamilton auch. Aha, aber ich nicht mehr Dings fahren, mit ERS, darum wahrscheinlich. Habe ich jetzt fast 8 Sekunden verloren. Ah nein, nein, jetzt ist wieder gut. Nein. Hä? Ich wollte sagen. Hä, hure 8 komisch. Sekunden, Hä, wieso hat es mir so komische Zeiten vorher angezeigt? Ist es wieder am Bug oder was? Ja, online ist mit der Zeit nie ganz richtig. Weil bei mir hat es jetzt für eine Sekunde so ausgesehen, als hätte ich 8 Sekunden verloren. Eieieiei. Aber das kann ich mir gar nicht vorstellen, weil ich bin jetzt Nein, das an kann wirklich nicht gut gefahren in dieser Runde. Ja, vor allem 8 Sekunden ist viel zu viel. Bin auf P2 hinter dem Perez, ist geil. Meine Reifen sind jetzt relativ gut, muss ich sagen. Das ist das Ziel für Ende Saison, gell? Fahrerweltmeisterschaft, ja. Oder Konstrukteurweltmeisterschaft. Das schaffen wir nie. Nie, nein. Vor allem auch wenn so KI so hoch ist. Nein, Fahre ich ja. also um Tor am Anfang. Das ist es so. Also jetzt merkt man sogar ein bisschen, die sind schon. 17,6 Sekunden. Was Im Rennen Verstappen sind ist sie besser als schnell. im Qualifying, ne? Hä? Im Rennen sind sie schon ein bisschen schneller als im Qualifying, das merkt man. Schon, es ist jetzt schneller. Also mich dünkt es irgendwie. Qualifying haben sie ja. Das ist eigentlich untypisch. Eigentlich ja. Okay, Mazepin war in der Box gewesen, der ist jetzt gerade vor mir und jetzt habe ich wirklich so etwa den Gap vom Frontflügelwechsel. Jetzt einfach keine Strafe holen. Ja, das hätte man Vollbremse müssen machen. Hä? Was ist das? Verstappen vor mir? Nein, Perez. Verstappen ist jetzt Vettel grad bleibt noch das. Verstappen ist weit hinten noch. Verstappen ist 18. Okay, ich könnte. Oh, das wird knapp. Nein, lange nicht. Noch Zeit verloren, schade. Aber der Leclerc hat den Gasly überholt, das ist gut. Kann ich den Gasly versuchen zu holen. Ja, ich glaube, 95 ist schon eine ziemlich gute Schwierigkeit. Ich glaube es auch, ja. Ist auch wirklich so, du darfst dir keinen Fehler erlauben. Genau. Aber es ist gleich leicht genug, dass wir halt mal Punkte auf holen. Wenn ich bin jetzt auf P8. Ich glaube, es ist schon realistisch. Korrigieren. P7. Jetzt fängt der Gasly den Leclerc von angreifen, die haben das Hurenbattle, das Rennen. Ja, der Mazepin und Stroll sind auch ein bisschen am Battlen, beziehungsweise Stroll ist am Mazepin vorbei. Aber die haben natürlich DRS, die zwei immer, und können sich so ein bisschen wegziehen von mir. Nein. Ausser sie haben jetzt ein wirklich heftiges Battle und werden so langsam, dass ich kann aufschliessen kann. Aber 8 Sekunden ist halt schon hure viel. Vor allem 8 denke ich jetzt nicht, dass Sekunden der Mazepin kann kontern mit dem Haas. Ja, was ich gesehen. Ja, hat er mich am Ende von Fahrer dem. des Rennens sind Mazepin und Stroll. Die Fahrer des Rennens sind Mazepin und Stroll. Als ob der Gabriel. Stroll. Okay, die Hauptkonkurrenten dieses Shepard. Rennens sind Mazepin Oder und nein, Stroll. was Hauptsache habe ich das jetzt gerade gefragt gehabt. Ja. Er sagt es mir und 2 Sekunden später sagt es mir einfach nochmal, was ich schon wieder vergessen habe. Kommen wir mit dem Benzin noch aus. Ah, meine Batterie ist eben auch leer, ey. Heute So mühsam. kämpfen wir gegen folgende Fahrer: Mazepin und Stroll. Wieso sagt er mir immer, gegen wer das ich fahre? Das interessiert mich nicht. So zum dritten Mal. Jetzt Eins hört habe ich er nicht mehr gefragt und eins, jetzt hat er es zweimal einfach so random gesagt. Jetzt hört er nicht mehr auf. Langsam durch, hä? Ja, jetzt Was bin ich ist jetzt für ich bin recht quer gefahren jetzt. Also ich habe 3 Sekunden auf dem Mazepin aufgeholt, jetzt mit meinen kaputten Reifen. Wie viel Prozent sind es? Ah, ich sag's dir gerade. Also vorne links 35 und sonst überall 30. Gelbe Flagge! Oh, ist Mick Schumacher! Hier ist jemand von der Strecke geflogen. Ist Gelbe das? Flaggen voraus. Ja, aber jetzt ist es spät, auch wenn ein Safety Car kommt. Nein, ist nicht draussen, fahr. Ja, aber das ist gut für mich. Vielleicht kann ich noch vorbei. Das Ah, nein, stimmt, ja, vielleicht fahrt hat er schon etwas wieder. kaputt gemacht. Aber sie müssen sich gut ausbremsen. Okay, alles klar. Ah, noch eine Runde. Ah, jetzt passiert doch noch etwas so bei mir hinten, hä? Ja, das ist spannend, hä? Nur Sieg. Gespannt. Oh, was bin ich? Eine Time Penalty bekommen von 5 Sekunden. What? Sie hat sich gegenseitig am Abschießen in ihrem ersten Rennen. Nein, sie sind nicht beieinander gewesen, wo das passiert ist, aber Eben, gell? irgendetwas ist jetzt passiert. Und der Gasly hat tatsächlich noch den Leclerc können überholen. Nicht schlecht. Et voilà, erster Punkt für Alfa Romeo, Platz 7. Realistisch, ja. Let's go. Let's go. Also ich weiß ja, wir fahren realistische Dings. Einfach schon Punkte. Ich hab schon geguckt. Ja, nein, ist schon gut. Ist schon recht so. I like it. I like it. Gut, die Saison gestartet. Kita Mazepin. Und da haben wir ihn. Auf der Startzielgerade. Ah, Et voilà. ja, bitter. Ja, Erfolgreich. der Frontflügel Ah, nein. hat auch gekostet. Ja, halt Hat brutal gekostet. Aber egal. Ja, es war so klar gewesen, dass mindestens einer von unseren Frontflügeln wird fliegen. Ja, ich bin hinter dem Sainz gewesen. Ich bin eigentlich gut am Start Mercedes hat also weggekommen. gewonnen. Und Was für ein tolles Rennen war das. der hat der einfach. Du sagst gerade so, ja, früh bremsen. Und dann bin ich schon auf die Bremse gegangen, aber einfach schon zu spät gewesen. Ja, bei mir war schon zu spät gewesen. Also eigentlich bin ich auch ins Arsch reingefahren von einem, aber Und die ja, halt Glück gehabt, gell? Ja. So, also Bottas hat gewonnen vor dem Perez, dann kommt der Hamilton, Norris, Gasly, Leclerc, dann kommt der Gabo, dann kommt der Ricciardo, Sainz, Alonso, Vettel, Verstappen auf P12. Der hat auch scheiß Rennen gehabt. Ja, das ist hure scheiße. Tsunoda, Ocon, Russell, Stroll, Latifi, Mick Schumacher und der Mazepin, der ist wieder hinter ihm hergefallen. Obwohl das, glaube ich, der Schumacher hinter ihm war, aber er hat halt die Time Penalty noch bekommen. Und dann komme ich noch als Schlusslichtli. Ah, Mann. Jetzt haben wir Ja, nochmal die neuen Teile wurden ohne Probleme ein Stück fertiggestellt. bekommen. Beim nächsten Rennwochenende werden sie Wir eingebaut fetzen sein. noch. Chassis, Engine Cover. Ja, nein, jetzt haben wir mehr Ressourcenpunkte als gestern. Ja, aber weil du viele Punkte gehabt hast, wahrscheinlich wegen dem. Ich glaube so. Rear Wing. Williams ist echt dicht an uns dran. Krass. Schon? Ja. Ah, kostet Tausiger. Ja, das ist alles, was wir können machen. Gut. Gut, Kolben kriegen wir jetzt noch über den. Los, ja. Zweck der Kolben, oder was? Zweck Kolben. Hey, Heiland putzt da unter sich. Ah, voilà, so. Und schon, ah, ist auch noch gegangen. Jawohl. Sehr gut, Ganz schön, Schweizer Qualität, Brad, yes. Schweizer Qualität, alles gut. Gut, also, aber da würde ich mal sagen, was das war mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Karriere mit dem Gabu. Und das nächste Rennen geht es nach Imola. Und sind wir mal gespannt, was dort abgeht. Ich glaube, sie werden mal richtig auf die Kappe bekommen, weil KI allgemein hure stark wird sein dort. Ja, habe ich auch ein bisschen Schiss, aber wir machen das Beste daraus. Ja, wir schauen mal. Ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Imola und bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und tschüss! Kuss, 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 tüdelü!